...maa... Das behalten wir immer lieber. Ja, und dann geht's auch schon weiter. Kleinen Moment. So. Lass mal wieder umgucken. Und jetzt brauchen wir gleich die Sniper für die nächste Trophäe. Jawohl, ne, ich brauch die. Ich brauche die Sniper. Geh das. Roger. Danke, Partner. So, und folgendes, ihr müsst jetzt so einen Majini im Sprung einen Headshot geben. Ja, und jetzt sieht was im Wasser ist. So, und sie triggert, na klasse. Und zwar hat es ungefähr hier. Hier. Da schleicht sich schon einer an. Muss einer sein ohne Helm. Das ist besser gleich. Oh je. Als ganz nach oben. Okay, so hier erst in die Richtung. Hier so hin. Ach, der war zu hoch. Na, der wäre perfekt gewesen. Ja. Kommt denn noch ein paar, oder? Ja. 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 hyvin leer werde. Ja. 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 Okay, tschüss, Trevor. Okay. Wie ihr seht, hat leider nicht geklappt, da drüben steht nur noch was. Wie ihr seht? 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 Was machst du denn? Blendgranaten haben wir keine, ne? Brand, ja, aber Blendgranaten wären besser. Moment mal. Wo ist das doch? Ne, das sammeln wir erst lieber ein. Kleinen Moment. Die hat man hier draußen doch auch schon gehabt. Hm, hier gibt's aber nix. Hm, hm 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 hm. Lauf dann hier so blind da rein. Ja, genau deswegen. Wo ist das Vieh? Da hinten war's, gell? Ja, braunes Ei, das ist wichtig. Komm schon, roger! Noch einer? Ne. Ich würde es raten hier in die Zelte zu gehen auf jeden Fall. Nix. Ja, wenn ihr wollt, könnt ihr gerne die Büschte lesen. Ich würde es jetzt hier nix machen. Obwohl. Ja, moi. Das ist was für mich. So, und das ist ja gut, warum ich hier rein bin. Erster Heal für Spray. Jugunger. Danke, Partner. Ich brauche Schmutz. Komm schon. Danke. Musik. Ich brauche Schmutz. Und da haben wir wieder Platz gemacht. Das ist neu, aber nie. Okay, weiter geht's. Schön viel Öl. Aber hier? Wo warst du? Da. Oh, ne? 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 Bist du braun, kriegst du frauen. Schaut, dass wir hier nicht hoch können ey. Ah, hier können wir rein.